Freunde, ihr habt heute noch gar nicht mein Haustier begrüßt. Den kleinen süßen Muskelkater. Miau. Aua, Alter, der macht Brennnessel an meinem Arm. Aus, Muskelkater. Sido, da tut mir leid. Ich hatte dem ausdrücklich beigebracht, dir nur auf die Schnauze zu hauen. Der ist total gut bei mir, der Kleine. Katzenkörbchen aufmachen und wegrennen. Wenn der Kater will, müssen wir im Dreck pennen. Ich ernähre ihn liebevoll auf Anabolika-Steroid-Basis. Er am Tierärzten das Stethoskop in den Rachen, damit es klar ist. Der kleine Racke verwandelt sich ratzfatz in einen Albtraum und bestellt den ganzen Amateur-Rapper Abschaum zum Verhör an den Kratzbaum. Aber er kratzt kaum. Nee, wenn er Probleme mit dem Einlass hat, kommt eine Crew aus 50 Kiez miezen und macht den Türsteher platt. Materia, wie geht es dir im Bus-Aquarium? Schwimm mal darüber. Die Piranhas haben Hunger. Deine süße Fische mit Rasiermesserzähnen. Sie können nichts dafür, fressen liegt in den Genen. Ich liebe alle Tiere von der Ameise zum Stinktier. Aua, nicht in den Zeh beißen, Alter, spinnt ihr? Sido, welche Tiere magst du am liebsten? Grasmilben, Rauchschwalben oder Pottwale? Ich hab nen Drogenspürhund, geliehen von der Polente. Der findet beim Spaziergang Stoff ohne Ende. Unter seiner Aufsicht kommt garantiert nix weg. Ich glaube, ich nenne ihn Kommissar Crack. Ja, yeah. Sitz, Platz, Rauch. Hafti, stell uns mal deinen tierischen Kumpel vor. Das ist Rudi, er ist eine Keller-Asselack. Er kommt überall mit, holt mich von JVA ab. Er kann viele Tricks, zum Beispiel apportieren. Rudi hebt das Stöckchen auf und verprügelt andere Tiere. Oh. Komm, Muskelkater, der Boss krault dich mal schön am Bizeps. Wow. Ja. Babobus. Babobus.